Bei Bares für Rares stritten sich zwei Händler wegen einer quietschenden Spielzeugkatze. Auch Moderator Horst Lichter war vom Spielzeug begeistert. In der Bares für Rares Ausgabe vom 29. Juli war ein Mitbringsel derart begehrt, dass es sogar einen Streit entfachte. Statt zu maunzen und zu schnurren quietschte eine mitgebrachte Spielzeugkatze gar niedlich und brachte die Händler dazu, ihre Krallen auszufahren. Moderator Horst Lichter war sofort verliebt. Ach mein Gott, das ist eine Quietschekatze, oder? Die Freude war sogar so groß, dass er auf den Tisch klopfte und rief, ich finde Quietschekatzen cool. Verkäuferin Manuela hat das Tier beim Aufräumen des elterlichen Speichers entdeckt. Sie fand das Kätzchen hübsch und es erschien ihr so ungewöhnlich, dass sie beschloss, es in der ZDF-Trödel-Show zu präsentieren. Sie wusste bisher nur, dass die Katze mit biegsamem Rücken vermutlich von einer tschechischen Designerin stammte. Bares für Rares. Horst Lichter erkennt Bissspuren. Detlef, kannst du die Katze ein bisschen näher zu dir nehmen? Ich habe Katzenhaarallergie, gestand Lichter und animierte den Fachmann, mit seiner Expertise zu starten. Detlef Kümmel konnte bestätigen, dass die Katze von der Tschechin Libuše Niklova entworfen worden war. Deren Spezialgebiet war Spielzeug. Sie entwarf über 230 verschiedene Modelle, darunter diese so erfolgreichen Akkordeontiere, die quietschen, wenn man Kopf und Hinterteil auseinander bewegt. Auch Hunde und Krokodile dienten als Vorlage. Gedacht waren diese Tiere jedoch nicht nur als Designobjekte. Sie waren durchaus für Kinder konzipiert, sollten bespielbar sein und laut Kümmel ein bisschen Krach machen. Weißt du, was ich besonders süß finde? Wollte Horst Lichter von ihm wissen und zeigte auf den Schwanz der Katze. Hier hat mal ein Kind hineingebissen. Man sieht noch die Abdrücke der Zähnchen, sagte er und machte direkt vor, wie das wahrscheinlich ausgesehen hatte. Waldi, du bist eine Nervensäge. Trotz der kleinen Bissspuren der Mieze aus den Jahren ab 1963 würde sie beeindruckende 200 bis 300 Euro einbringen können. Da war sich Detlef Kümmel sicher. Da die Verkäuferin einen Wunschpreis, 250 Euro, in der genau dieser Spanne genannt hatte, nahm sie die Händlerkarte dankend an. Heiß begehrt war das Kätzchen dann auch im Händlerraum, vor allem Walter Waldi Lenartz fuhr die Krallen aus und somit seinem tschechischen Kollegen Jan Zizek in die Parade, um ihm sein Kulturgut wegzuschnappen. Der entgegnete grummelnd, Waldi, du bist eine Nervensäge, ohne Witz. Zizek fauchte am Ende lauter und biss für 250 Euro zu. Sogar nach der Sendung stritten die Herren weiter. Aber die Katze wollte von nun an bei Zizek bleiben.